Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Imperium USA. Die skrupellose Weltmacht ist ein aufrüttelndes Sachbuch des Schweizer Historikers und Friedensforschers Dr. Daniele Ganser, das die dunklen Seiten der amerikanischen Globalmacht beleuchtet. In diesem Werk analysiert Ganser grundlegende Mechanismen der US-Außenpolitik, insbesondere die militärische und wirtschaftliche Durchsetzung von Interessen weltweit. Das Buch entstand vor dem Hintergrund der jüngsten geopolitischen Verwerfungen und der Bewusstwerdung, wie entscheidend das Agieren der Vereinigten Staaten die globale Ordnung beeinflusst. Ganser fragt nach der Legitimität amerikanischer Interventionen, nach Ursachen und Folgen von Regimewechseln, Kriegen und verdeckten Operationen, die oftmals unter dem Deckmantel von Demokratie und Menschenrechten durchgeführt werden. Mit kritischem Blick und einer Fülle an recherchierten Fakten deckt Ganser verschiedene Facetten der US-Machtpolitik auf, von CIA-Operationen, dem Einfluss der Medien bis hin zu wirtschaftlichen Abhängigkeiten. Das Buch richtet sich dabei an Leserinnen und Leser, die hinter die offizielle Berichterstattung blicken möchten und bereit sind, lang gehegte Vorstellungen über das Selbstbild der USA als Weltpolizist zu hinterfragen. Ganser ruft zu mehr Transparenz, Gerechtigkeit und einem friedlichen Miteinander der Nationen auf. Imperium USA ist ein Buch, das zum Nachdenken und Diskutieren anregt und das Verständnis für globale Zusammenhänge vertiefen kann. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens. Geschichte des US-Imperialismus. Daniele Ganser beginnt seine Analyse mit einem historischen Rückblick. Wie konnte es dazu kommen, dass die Vereinigten Staaten die Rolle einer globalen Supermacht übernehmen? Er zeigt auf, dass die imperiale Ambition der USA keineswegs ein Phänomen der Gegenwart ist, sondern sich bereits im 19. Jahrhundert zeigte, etwa mit der Monroe-Doktrin, mit der sich die USA selbst als Hegemon auf den amerikanischen Kontinenten positionierten. Spätestens nach dem Zweiten Weltkrieg, als die USA als Siegernation wirtschaftlich und militärisch erstarkten und Konkurrenzmächte wie Deutschland und Japan geschwächt waren, begannen sie, verstärkt international zu intervenieren. Ganser beleuchtet dabei die ideologischen Grundlagen des amerikanischen Ausnahmegedankens und die Entwicklung bis hin zur heutigen Weltmachtstellung. Die Ausdehnung amerikanischer Militärbasen, zahlreiche Interventionen in Lateinamerika und Asien und die Haltung zu internationalen Organisationen werden in diesen Kontext gestellt. Ganser argumentiert, dass US-Imperialismus oft mit dem Anspruch auf Demokratie und Freiheit legitimiert wurde, während in Wirklichkeit wirtschaftliche und geopolitische Interessen im Vordergrund standen. Zweitens. Geheime Operationen und Regime Change. Ein zentrales Thema des Buches sind die verdeckten Operationen der CIA und anderer US-Behörden, die maßgeblich dazu beitrugen, unliebsame Regierungen zu stürzen und weltweit pro-amerikanische Regime zu installieren. Ganser listet zahlreiche Beispiele wie den Sturz von Premierminister Mossadegh im Iran 1952, die Intervention in Guatemala 1957, die Beteiligung an Putschversuchen in Chile 1973 oder die Unterstützung von Militärdiktaturen in Lateinamerika. Er erläutert die Techniken, mit denen die USA im Verborgenen Einfluss nehmen. Von Desinformation über Wirtschaftssanktionen und Waffenlieferungen bis hin zu direkter Unterstützung oppositioneller Gruppen. Ganser kritisiert diese Praktiken als undemokratisch und völkerrechtswidrig, da sie häufig großes menschliches Leid verursachen und stabile Gesellschaften destabilisieren. Der Autor zeigt auch auf, dass solche Interventionen meist nicht öffentlich gemacht werden und der breiten Bevölkerung verborgen bleiben, was zu einer Manipulation des kollektiven Geschichtsbewusstseins beiträgt. Drittens. Der Einfluss der Medien und das Bild der USA. Ganser widmet ein ausführliches Kapitel dem Einfluss US-amerikanischer und westlicher Medien auf die Wahrnehmung von Kriegen und Interventionen. Er erläutert, wie Medien gezielt Narrative erschaffen, welche die Legitimation amerikanischer Militärinterventionen stützen.
Oft werden Regime, die ins Fadenkreuz der US-Politik geraten, als Schurkenstaaten gebrandmarkt und deren Gegner dämonisiert. Ganser zeigt, wie die Bevölkerung durch Manipulation der Berichterstattung beeinflusst wird, sodass Kriege als unvermeidlich oder sogar als gerechtfertigt erscheinen. Der Autor beleuchtet auch, wie kritische Stimmen marginalisiert werden und eine einseitige Perspektive auf die Weltpolitik in vielen westlichen Staaten vorherrscht. Diese Medienstrategie dient dazu, die Akzeptanz für kriegerische Maßnahmen zu erhöhen und die eigenen Interessen als moralisch überlegen darzustellen. 4. Wirtschaftliche Interessen und Ressourcenkriege. Ein weiterer wichtiger Aspekt, den Ganser analysiert, ist die Rolle ökonomischer Interessen bei US-Interventionen. Häufig führen die Vereinigten Staaten Kriege oder inszenieren Regimewechsel nicht primär aus humanitären Gründen, sondern um Zugang zu Ressourcen wie Erdöl zu sichern oder wirtschaftliche Wettbewerbsvorteile zu wahren. Beispielhaft analysiert Ganser den Irakkrieg, der offiziell mit dem Kampf gegen den Terrorismus und die Sicherung von Demokratie begründet wurde, während tatsächlich die Kontrolle über die irakischen Ölvorkommen und geopolitische Dominanz eine zentrale Rolle spielten. Ähnliche Muster erkennt der Autor in Afghanistan, Libyen oder Venezuela. Ganser argumentiert, dass diese Politik nicht nur das Völkerrecht verletzt, sondern langfristig zu Instabilität, Armut und Flüchtlingsbewegungen beiträgt. Schließlich Alternativen zur aktuellen US-Machtpolitik. Abschließend fragt Ganser, wie eine friedlichere und gerechtere Weltordnung aussehen kann. Er kritisiert die herrschende Machtlogik und stellt verschiedene Ansätze für eine multipolare, kooperative Weltordnung vor. Dazu gehört die Stärkung des Völkerrechts, eine wirkliche Demokratisierung der internationalen Beziehungen und die Förderung von Dialog und Diplomatie. Ganser fordert eine kritische Auseinandersetzung mit westlichen Narrative und ruft Politiker, Journalisten und Bürger dazu auf, unabhängige Informationsquellen zu nutzen. Er schlägt zudem vor, nationale und internationale Organisationen wie die UNO zu stärken, um globalen Interessenkonflikten friedlich zu begegnen. Ganser ist überzeugt, dass nur durch ein Umdenken hin zu mehr Transparenz, Ehrlichkeit und Zusammenarbeit echte Sicherheit und Wohlstand für alle Menschen erreicht werden kann. Zusammenfassend: Imperium USA. Die skrupellose Weltmacht ist ein unverzichtbares Buch für alle, die sich ernsthaft mit geopolitischen Fragen internationaler Politik und den realen Hintergründen globaler Konflikte auseinandersetzen möchten. Es richtet sich an kritische Bürgerinnen und Bürger, Studierende, Wissenschaftler, Journalisten sowie alle politisch Interessierten, die die offizielle Erzählweise westlicher Medien in Frage stellen und Zusammenhänge in einer immer komplexeren Welt besser verstehen wollen. Der besondere Mehrwert dieses Buches liegt in der fundierten, umfassenden und faktenbasierten Analyse von Daniele Ganser, der mit großem Sachverstand und einer klaren ethischen Haltung die Schattenseiten der US-Außenpolitik aufdeckt. Ganser liefert kein reißerisches Pamphlet, sondern legt den Finger auf wunde Punkte, die in der politischen Debatte und in den Leitmedien häufig verschwiegen werden. Er regt zum Nachdenken, zum Diskutieren und vor allem dazu an, eigenes Wissen und Vorurteile kritisch zu hinterfragen. Im Vergleich zu anderen Büchern zum Thema zeichnet sich Imperium USA durch seine Übersichtlichkeit, den klaren Aufbau und die verständliche Sprache aus, sodass sich auch Einsteiger in die Thematik gut zurechtfinden. Gansers Ansatz, historische Fakten mit aktuellen Beispielen und klaren Handlungsempfehlungen zu kombinieren, macht das Werk besonders wertvoll. Wer bisher nur Fragmente über die Rolle der USA in der Welt gehört hat oder auf der Suche nach einem umfassenden, gut belegten Überblick ist, findet in diesem Buch das ideale Nachschlagewerk. Ein Kauf lohnt sich, weil Ganser nicht nur Probleme beschreibt, sondern auch konkrete Ansätze für einen konstruktiven Wandel aufzeigt. Wenn Sie unterstützen möchten, Daniele Ganser, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.